haben Hunger. Wo bleibt denn das Essen? Sei nicht so ungeduldig, Lilly. Ayça, gibt's auch Eier? Ich kann dir ein Spiegelei machen. Es riecht schon so lecker. Ist es fertig? Ja, Lilly. Ist es nicht heiß? Nom, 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 nom. Ayça, gibt es auch was Süßes? Ja, Lilly. Aber erst musst du dein Frühstück essen. Okay. Während ihr frühstückt, gehe ich Wäsche aufhängen. Ayça ist weg. Ich esse gleich ein Bonbon. Okay, du bekommst auch eins. Ayça kommt. Ich hab doch gesagt nach dem Frühstück. Rose? Oh nein, Rose hat doch eine Allergie. Hast du ihr auch Bonbons gegeben? Ja, sie wollte auch was Süßes haben. Ach, Lilly, das ist genug für heute. Ich gehe jetzt zu Doc McStuffins. Okay. Prima. Lemmy, der nächste Patient kann kommen. Ayça, Doc McStuffins hat jetzt Zeit für dich. Hallo Ayça. Was ist denn mit Rose passiert? Lilly hat dir Bonbons gegeben. Arme Rose, ich weiß, das juckt. Ich hol schnell eine Salbe für dich. Da kommt Dr. McStuffins. So, gleich wird's besser, Rose. Und jetzt das Gesicht. Gleich juckt's nicht mehr, Rose. Dankeschön, Dr. McStuffins. Gern geschehen, Ayça. Pass in Zukunft aber besser auf. Rose darf keine Bonbons essen. Okay. Tschüss. Tschüss. Oh je, was habe ich denn gemacht? Lilly, in Zukunft bitte besser aufpassen. Okay, ich gebe Rose keine Bonbons mehr. Habt ihr auch eine Allergie? Schreibt in die Kommentare. Tschüss!